2 un 1. Anders! Servus, mir san die schon wieder. Mir wollen 2018 weiter durchstarten. Un unser Album wie bisher komplett selber produzieren. Un a größeres Mischpult brauchen mer aa, weil mer so viel Instrumente auf der Bühne haben. Un deswegen brauchen mer eier Unterstützung. Aber was habts jetzt ihr davon? Ihr kennts eich unser neies Album glei im Voraus bestellen. Uns live in eier Wohnzimmer oder auf a Hüttn holen. Überraschts eire Freind mit einem besonderen Geschenk. Oder lernts Löffeln beim Felix. Holts eich a sauberni Partyausrüstung beim Stiftungsbrei. Oder ihr sicherts eich a Limited Edition T-Shirt. Und, und, und. Suchts eich was aus bis Ende November un mir sagen Merci im Voraus. So und net anders! So. So. Und net anders. Den machst du aa noch, stimmt. Servus, mir san die schon wieder. Mir wollen 2018 weiter durchstarten. Un unser neies Album komplett wie bisher selber produzieren. Wollen weiter durchstarten. Un wollen eier Geld. Und a neies Album und a neies Mischpult brauchen mer aa. Weil mer so viel Instrumente auf der Surprise, Surprise. Weil mer net wissen, was mit denen. Deswegen brauchen mer eier Unterstützung. Ja, und was habts jetzt ihr davon? Ihr kennts eich unser Album glei im Voraus bestellen. Ihr kennts uns live, eich, uns. Das is ja ein beschissener Satz. In eier Wohnzimmer. Und mich, und dich. Oder auf a Hüttn holen. Los. Überraschts eire Freind mit einem besonderen Geschenk. Oder ihr lernts Löffeln beim Felix. Holts eich a sauberni Partyausrüstung. Sauberni Partyausrüstung beim Stiftungsbrei. Wir haben das Fassel doch eigentlich, die fix. Ja, wo ist das? Beim Stiftungsbrei. Oder ihr sicherts eich a Limited Edition T-Shirt. Und, und, und. Suchts eich was aus. Und, und, und. Und, und, und. Und, und, und. Suchts eich was aus. Was willst du denn? Und, und, und. Suchts eich was aus bis Ende November. Mir sagen Merci im Voraus. So und net anders! Dicke